Ciao, hallo, hoi, hello, saluton! Haha, ich bin's, Darlegino. Und bevor ihr das Video schaut, wären wir extrem froh, ihr würdet uns abonnieren. Wenn ihr schon dabei seid, klickt doch gerade auf «Gefällt mir». Haha, ich wünsche euch jetzt viel Spaß beim Video. Tschüss! Geschichte von der Piraten in Venezia von Linda Weidmann. Kapitel 4. Und das letzte Mal bei Piraten in Venezia. Ebenfalls werden bis jetzt 700 Besatzungsmitglieder von dem Schiff vermisst. Nur, wenn sie nicht zurückkommen, heisst es nicht, dass sie gerade auf dem Grund vom Meeresboden sind. Entschuldigen Sie die Verspätung. Was macht er denn jetzt da? O'Sullivan war soeben in den großen Sitzungssaal der venezianischen Kaufleute eingetreten. Wer sind Sie? Und warum platzen Sie einfach so in eine offizielle Sitzung hinein? Wer hat Sie überhaupt hineingelassen? Es sollte doch Wache vor der Tür stehen. Wir sind auch vor der Tür, mein Herr. Und wieso löhnt ihr dann einen fremden Mann? Aber er ist doch ein offizieller Kaufmann. Vielleicht wollen Sie einen Blick auf meine Geburtsurkunde werfen? Das wird nicht nötig sein. Lieber Herr Doge, das ist O'Sullivan, Sohn von O'Sullivan il più riuscito. Ruhe! Herrgott! Das ist mühsam heute mit euch allen. Sie sind also der berüchtigte Kaufmann von Irland, von dem Signore Pantalone und Signore Diego berichtet haben. Berüchtigt? Da fühle ich mich schon fast geschmeichelt. Ich bin eigentlich nur nach Venezia gekommen, um etwas mehr über meine Wurzeln zu erfahren. Aber ich sehe, dass ich das wohl zeitlich etwas verschieben muss. Was meinen Sie damit? Nun, es ist doch sonnenklar, dass Sie meine Dienste benötigen. Es wurde mucksmäuschenstill im Saal. Signore Diego brach schließlich das Schweigen und sprach das aus, was sich jeder im Raum dachte. Was ist der Haken? Es ist immer ein Haken dabei. Du sprichst ja aus Erfahrung. Ah, pst. Da ist kein Haken. Es ist nur selbstverständlich, dass ich und meine Mannschaft dies natürlich nicht kostenlos machen können. Und da ist auch schon der Haken. Na, er hat ja recht. Wie viel verlangen Sie denn für Ihre Dienst? Ich habe hier eine Offerte bereit gemacht. O'Sullivan holte eine Pergamentrolle aus einem Sack. Der Doge machte eine gezielte Handbewegung und Sergente rannte zu O'Sullivan und nahm diesem die Pergamentrolle ab. Sergente rannte dann wieder zurück und übergab die Rolle dem Dogen. Dieser begutachtete diese mit ernster Miene. Und? Was meinen Sie? Der Doge zupfte etwas nervös an seinem kleinen Ziegenbärtchen herum und winkte Capitano zu sich. Capitano begutachtete nun ebenfalls die Rolle und stutzte. Ich weiß nicht. Ich glaube, das sollten Sie lieber Dottore da Bologna oder Signore Pantalone zeigen und mir. Dottore ist gerade nicht um. Ich schaue es mir sonst schnell an. Nein, einen Moment. Alle blickten verwundert auf den Dogen, der Capitano hastig beiseite zog. Du hast doch gesehen, wie hoch der Betrag ist. Ja, und psst, Nicht so laut. okay, aber du, Sie sollten mich da vor den ganzen Leuten nicht duzen. Oh, entschuldigen Sie. Lassen Sie, die Summe, die der O'Sullivan da verlangt,
ist so hoch, dass ich befürchte, dass der Pantalone an einem Herzinfarkt würde sterben. Capitano verstand nun. Dann würde ich den Diego reinschauen lassen. Der ist ein bisschen stabiler. Der Doge nickte zustimmend. Capitano wandte sich nun wieder dem Rat zu. Signore Diego, bitte kommen Sie doch schauen. Ich? Das ist schon mal was Neues. Diego stolzierte angeberisch an Signore Pantalone vorbei. Pantalone setzte sich verwirrt wieder auf seinen Platz. Also, zeigen Sie mal her. Diego las das Pergament genau Stück für Stück durch. Seine Hände begannen zu zittern. Mit jeder Zeile wurde sein Gesicht bleicher und bleicher. Mit jedem weiteren Absatz weißer und blasser, bis sein Gesicht schließlich eine verblasste Schimmelkonsistenz erhalten hatte. Verzweifelt schnappte Diego nach Luft und murmelte nur: Sergente warf sich auf alle Viere und krabbelte zu Signore Diego. Dieser ließ seinen Hintern auf Sergentes Rücken fallen und setzte sich. Das ist ja kriminell. Können Sie mir sowas zeigen? Bert, muss ich das ja anschauen? So, jetzt will ich aber wissen, was da drauf steht. Pantalone stand nun auf und ging auf den Dogen und Diego zu. Oh, Himmels Willen. Pantalone, nein, schau mir das nicht an. Das ist schrecklich. Oh, Sie übertreiben, mein Herren. So schlimm ist das doch nicht. O'Sullivan näherte sich nun zusammen mit Pantalone dem Dogen, Capitano und Diego, der immer noch erschöpft und bleich auf Sergente saß. Eben, jetzt zeigen Sie das mal. Pantalone versuchte nun gemeinsam mit O'Sullivan das Dokument zu begutachten. Capitano, halten Sie die beiden zurück. Das ist ein Befehl. Jawohl! Was will das? Ich verstehe dieses Theater überhaupt nicht. Capitano hielt mit aller Kraft die beiden zurück. Doch O'Sullivan war ein sehr starker Mann. Und Capitano gelang es nicht zu verhindern, dass Pantalone Diego die Pergamentrolle entreißen konnte. Pantalone nicht! Doch es war zu spät. Pantalone hatte bereits die Summe auf dem Papier gesehen. Im Moment, als er den hohen Betrag von 100.000 Dukaten sah, gefror dem alten Mann das Blut in den Adern zusammen. Pantalone begann zu hyperventilieren, griff mit seiner Hand ans Herz und brach mit einem gewaltigen Schrei zusammen. Inzwischen waren Raffaele und Arlecchino mit der Gondel beim Dogenpalast vorgefahren. So, bitteschön, da wären wir. Was? Sorry, ist nur so ungewohnt, dass du so anständig mit mir redest. Ja, stell dir vor, auch Gaunerhand. Psst! Hey, aber du scheinst kein... Was ist? Arlecchino deutete auf den Eingang hin. Was ist damit? Es sind keine Wachen rum. Da stimmt was nicht. Stimmt, jetzt wo's sagst. Die beiden wollten schon vom Boot absteigen, als ihnen Sergente panisch entgegenkam. Arlecchino! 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 Sergente, was ist los? Schnuff erst mal durch. Willst du ein bisschen, Arlecchino suchte nach Wasser und tauchte dann seine Hände in den Kanale. Wasser? Das ist salzig, du Volldepp. Oh, stimmt. Sergente packte Arlecchino am Arm und zerrte ihn hinein. Der Pantalone hat einen Herzinfarkt gehabt! Heilige Maria! Ende von Kapitel 4. Geschichte von der Piratin Venezia von Linda Weidmann. Auf Wiedersehen und bis zum nächsten Mal. Grazie mille for watching the lesson. Please subscribe.